du mir selbst musik so oft musik du spielst von dir beglücktes holz erklingt aus süßer fingertanz ein klang entstieg die seite mir das ohr verwirrend schwingt bin ich voll neid den stäbchen die geschickt den kuss dir rauben aus der inneren hand und ernten seh die kühnen ich ein glück das meinen lippen dachte ich doch zustand sie tauschten gern den stoff und ort mit ihnen um selbst so süß gekitzelt zu erbeben unter sanften fingern die spazierend totes holz fühlen statt der lippen leben wenn freche zäpfchen so beglückt sein müssen gib ihnen finger lippen mir zum küssen die dunkle schöne spielt das beliebte tasten instrument ihrer zeit das virginal und wie kann dieses tote holz auch wenn ihm lebendige musik zu entlocken ist so viel von der berührung erhalten nach der sich doch der verliebte so sehr sehnt